Vor 500 Jahren gab es in Spanien ein kleines Dorf, in dem ein reicher König lebte. Er war sehr unzufrieden mit seinem Volk. Er war gelangweilt von seinen Narren, und er ließ sie aus dem Königreich verbannen. Er machte sich auf die Suche nach einem neuen Narren. Trottel. Wie heißt du? Ich bin ein Trottel. Meine Mutter nennt mich Colombe. Colombin, amüsierst du mich? Ich möchte, dass du mein neuer Narr bist. Also, bring mich zum Lachen. Du bist kein Narr, du bist ein Trottel. Ich bin kein Narr. Ich bin ein Trottel. Kämpf mir. Ich bin schwächer als du. Wie viel gibt 2 × 7? Ich bin dümmer als du. Getraust du dich, über den Bach zu springen? Nein, ich getraue mich nicht. Stille, Colombe. Was willst du werden? Ich will nichts werden. Ich bin schon etwas. Ich bin Colombe. Du musst etwas werden. Was kann man werden? Ich befehle dir, dich Seefahrer geworden. Du segelst die Meere, um mir neues Land zu finden. Wenn du willst, mein König. Ich werde ein Seefahrer, und ich will segelt über die Meere, und entdeckt Länder für seinen König. Colombin erkennt, dass er sich in eine missliche Lage gebracht, also versteckt er sich hinter einem Busch, in der Hoffnung, dass ihn finden niemand wird. 2 Wochen später kehrt er ins Dorf zurück. Sag mal. Mein König, ich entdeckte ein Land. So, wie heißt es denn, und wo liegt es? Ich muss, Amerigo, das Land suchen. Er ist auch ein Seefahrer. Ich bin es, der erste entdeckt, und es liegt weit draußen im Meer. Es heißt noch nicht. Sag mal, wie komme ich dorthin? Sie fahren ins Meer und dann immer geradeaus, und sie kommen zu dem Land. Nun, ich werde auch dieses Land finden. Amerigo ist nicht mehr ein Mann als Colombin. Und Amerigo kam ins Dorf zurück. Hier ist Amerigo. Sag mal. Mein König, das Land gibt es, von das Colombin spricht. Amerigo. Mein lieber Amerigo. Amerika, hat er Amerika gesagt? Sie haben Amerika gefunden. Heute bist du jetzt ein Mann. Du hast Amerika gefunden. Von nun ab heißt du Columbus. Vielen Dank, Eure Majestät. Ich habe Amerika entdeckt. Amerika existiert. Sie haben mich angelogen. Sie haben Amerika nicht gefunden. Sie verstecken hinter diesem Busch. Amerika gibt es nicht.